Hallo mitenand, da ist Exus 19. Ich habe wieder mal etwas Kurzes zu sagen vor dem Part, bevor er richtig anfängt. Und zwar habe ich wieder mal so einen... Es kommt ja öfters über so ein Video von einem, der Let's Plays anfängt oder einfach Lust drauf hat, ein Video zu machen, und ich soll mal anschauen und sagen was dazu. Und so. Und das hat der LPMT Nick auch gemacht. Und Leute, ich bin sowas von begeistert gsi von seinem Intro. Ich habe ihn angehauen, ob er mir per Zufall eins würde machen und so. Und er hat gemeint, ja sicher, man. Also so hat er es nicht gesagt, aber ja, halt geschrieben, müsste es meinen. Ich schaue da am Boden, weil ich nicht weiss, was in dem Part schon alles gesehen worden ist. Aus dem Grund seht ihr jetzt einfach da meine Erde. Mehr will ich ja gar nicht zeigen. Ich kann noch mein Inventar zeigen. Ups, das ist wahrscheinlich schon zu viel gewesen. Sind gespannt, was kommt. Und jetzt nehmt das! Und? Voll geil, oder? Ich hab gedacht, ich gebe euch da mal noch eine Abwechslung. Wir schauen das mal als Holz an. Sein Channel ist unten in der Beschreibung. Ich habe ihm gesagt, für die Arbeit, die er gemacht hat, empfehle ich ihn weiterempfehlen. Er ist heute gerade, der Part 27 ist rausgekommen. Also am 7.8. Könnt ihr gerne mal reinschauen. Er macht's noch gut, auch mit dem Anfang. Zuerst Support. Ach, schaut einfach rein. Bis dann. Und ich find's geil, dass es immer mehr Schweizer Let's Players gibt. Peace. Oder nein, besser gesagt, viel Spaß mit dem Part. Okay, hallo miteinander. Exodus 19 da. Let's Play Minecraft. Es ist so, ich habe die zugemacht. Und die da auch. Dafür habe ich Zombies eröffnet. Und zwar mache ich das aus dem Grund, es ist einfach nicht perfekt gewesen. Und es hat mich aufgeregt, weil es nicht perfekt war. Das jetzt ist angemessen. Ich meine, es kann nicht besser sein. Das heisst nicht, dass es überbrillant ist. Aber, Moment geschwind. Ich muss es gleich ein bisschen leiser machen. Ich weiss, in den letzten paar Parts haben wir die Musik nicht gehört und den Sound. Also ich habe es jetzt wieder angepasst. Ich lasse das so. Und zwar aus dem Grund, wenn ich da am Werkel bin für meine Dorfbewohner, können die in Ruhe spawnen. Ich gehe dann mal einmal runter und hans grad. Und bei diesen Spinnen werde ich immer wieder getroffen. Es ist voll mühsam. Es gefällt mir einfach nicht. Aus dem Grund gibt's jetzt nur Zombies. Fertig. Das ist auch ganz einfach gewesen. Ich habe es einfach ein bisschen übergezogen, dass sie genug weit weg sind, dass sie dauerhaft können spawnen können. Genau den gleichen Zusammenlauf gemacht. Und dann lasse ich es einfach die droppen. Einfach runterfallen lassen und unten sammelt sich's dann. Da habe ich eine Leiter zum wieder hochkommen, da habe ich einen Quick Drop zum Runtergumpen. Ja, voll easy. Dann haben wir noch meinen Pickel ein bisschen verzaubert. Ich habe einfach Unbreaking Ice drauf gehabt. Ja, ziemlich scheiße, aber egal. Ich habe auch nicht viele Levels aufgewendet, es war mir noch zu schade gewesen, um jetzt Zeit aufwenden für Bücherregal. Weil ich zuerst noch ein bisschen mehr Sticky Pistons brauche, dann erst kommt der richtige Verzaubererraum. So, genug gelabert. Jetzt sollen Taten walten. Ah. Wo fangen wir an? Hey, keine Ahnung. Also als erstes möchte ich das mal alles ein bisschen freier haben. Es ist mir zu eng. So. Und schreibt doch mal bitte Comments, vielleicht haben das ja schon, ich weiss es nicht. Der Part wird erst in 4-5 Tagen hochgeladen, eben, weil ich so viel gezockt habe. Aber schreibt mir doch bitte Comments, was ihr von dieser Musik Zwischenspiel haltet, weil ich werde immer mal wieder etwas lang machen, so wie auch jetzt, würde ich am liebsten einfach selber zocken, das aufnehmen und euch dann so zeigen, so wie auch schon. Ich find's nämlich auch ziemlich cool, mir gefällt's so. Und jetzt möchte ich eben auch von euch hören, wie das für euch ist. Das ist Chillstep übrigens. Habe ich einfach auf YouTube eingegeben, Chillstep Playlist. Haben wir dort eine Playlist mit dem YouTube-Converter zu einer MP3 konvertiert. Und dann habe ich dort das Lied ein bisschen in zwei geschnitten, in drei geschnitten, einfach die Parts rausgenommen, die ich gerade gebraucht habe. Ja. Eben, wie gesagt, ich find's noch cool. Sagt mir, was ihr davon haltet. Das wäre mir wichtig, oder? Für die Videos mache ich für euch. Klar, es macht auch mir Spass. Aber noch mehr Spass macht's, und ich sag's noch 1000-mal, wenn ich Kommentare bekomme, wenn ihr mir sagt, hey Exitus, wie wär's mit dem? Dann kann ich sagen, ja Mann, weißt, sorry, nein, es gefällt mir nicht. Oder halt eben, yeah man, du bist der Obergangster. So in dem Stil, oder? So. Ich würde sagen, wir fangen mit einer Brutstation an. Also, Brutstation. Da kommen dann einfach zwei Villagers rein. Plus so eine Vorrichtung, wo ich kann Villagers rausholen kann. Und dann werde ich schauen, vielleicht werde ich so ein Verteilsystem machen, weißt? Ich habe mir auch so vorgestellt mit Vines, weil wenn sie irgendwie da herstehen, da hat's da einen Piston auf dieser Höhe, wo sie auf die Vines schiebt. An diesen Vines gehen sie dann runter und dann laufen sie einfach überall rum und ich werde wahrscheinlich mehrere so Vorrichtungen, ein bisschen versteckt oder so. Und also ich han einen Plan, aber ich han immer hure geile Pläne, wie mit diesen 4 Spawners. Weißt du, was ich meine? Und es hat gleich nicht so geklappt, wie ich wollte. Also, Vorstellung habe ich meistens besser als eine Umsetzung. Ja. Da könnte man so einen Platz machen. Zwar nein, ich will nicht einfach ebene Flächen. So ist es eben schon gut. So ist es schon gut. Oder, warte mal, wir machen die so her. Ich glaub, dann kannst du eben auch nicht runterfallen. Yep, wir machen die so her. Dann haben sie erstens mehr Platz, zweitens sieht es mal ein bisschen anders aus. Es ist so ein bisschen... Hat es Style oder ist es nicht stylisch? Ich finde, es hat schon Style. Wir können es ja mal machen. Komm. Wo bist du, Zombie? Ah ja, die Zombies, die spawnen natürlich munter weiter, oder? Mal schauen. Nein, sie despawnen, wenn ich weglaufe. Scheiße. Okay, wisst ihr was? Ich warte jetzt da mal. Ich schaue auf die Uhr, 15 Minuten, und dann schauen wir, was sie 15 Minuten hat. Ich denke, nicht viel, aber einfach, dass ihr mal seht, wie es läuft. Okay, 15 Minuten später, ungefähr. Gehen wir mal runter schauen. Oh, Moment. Ich habe noch ein Video geschaut in dieser Zeit. So. Huch, gerade ein bisschen anders, hä? Jetzt kann ich da gemütlich ein bisschen EP farmen. Besser geht's noch mit den Potions. Da rührst du eine Heilpotion rein und bam, kommst alles gleichzeitig über. Boah, ist das laut. Also so eine Schlüssel müssen drehen auf meine Ohren. Ich weiss jetzt nicht, wie's bei euch ist. Irgendwie treffe ich es nicht richtig. So, ja, rasch 3 Level, das ist etwa nicht schlecht. Aber klar, es ist nicht optimal. Ich habe auch schon einen besseren Plan für so etwas. So, und jetzt hole ich eigentlich alles, was ich für ein Dings brauche. Einen Brutkasten für die Villagers. Inklusive mal 2 von diesen Siechlis. Creepy? Du gefällst mir nicht dort. Also, wir sehen uns wieder da. Hä? Ah ja, übrigens, ich habe da jetzt mal Erde durchgezogen. Ich habe ja noch keinen Silk Touch und mal schauen, was zuerst kommt. Entweder da Grasfläche oder Silk Touch. Ich glaube eher an Silk Touch. Aber, da geht's gar nicht weiter. Ich mach das noch geschwind. So, alle zusammen. Ich habe mal alles eingepackt. Allerdings sind 24 Stunden vergangen seit dort. Ich bin aufgehalten worden. Und zwar haben wir da die Stege noch fertig gemacht. Habe mein Lager mal provisorisch angefangen, einfach ein paar verschiedene Stile ausprobiert und ja, mir gefällt es nicht wirklich, aber es ist mal ein Anfang. Aus dem Grund habe ich es dann wieder abblasen. Also das Weiterbauen habe ich dort abblasen, bin mal schauen, was ich sonst noch machen könnte. Da ist schön am Wachsen. Das wächst dann alles dahinter, dahinter, dahinter. Genau, da durch. Da wird alles dann grün, da habe ich nämlich Mossy Stone rausgenommen. Dann wird das da hinten gehen und dann kommen wir endlich zu meinem Place. Mit den Zombie und den Spinnenfallen. Da. Wenn ihr jetzt schon seht, ich habe noch ein bisschen angefangen zu bauen. Da wird das übrigens alles raufgehen. Da wird es unten durchwachsen, dann übergehen und aufwachsen. Und jetzt habe ich gerade keinen Weg rauf mehr, so wie es aussieht. Da kommt dann mein Lager her, von da. Und wie ihr seht, da hat sich auch einiges da. Ich bin ziemlich stolz auf die Arbeit, ich finde es recht geil. Eigentlich so Säulen, ich weiss nicht, ob ich da das weiterführen will, weil irgendwie gefällt mir das nicht. Auf jeden Fall haben wir da mal die drei Pfeiler hergemacht. Einfach so, der Weg ist hure geil. Stellt euch mal das da mit Gras noch vor. Und überhaupt. Kommt also sehr gut, finde ich. Und jetzt 1.3 ist draussen. Das heisst... Oh, da hat es ein Loch. Das heisst, ich kann mich noch nicht wirklich damit verfassen, aber das mit dem Handeln mit den Dorfbewohnern, das können wir mal austesten. Für das brauche ich aber zuerst den Dorfbewohner, oder? Für das wiederum, da habe ich mein Zeug drin, das ich dann brauche dafür. Ich rühre das alles mal weg da. Braucht man alles nicht. Wieso das Holz? Das habe ich nicht noch mehr gehabt. Ah, das ist da nichts. Das Abzeug da. Das braucht man auch nicht. Das ist auch nur noch provisorisch. Und da kommt dann noch Glas her. Das wird bis da über weitergehen. Ich habe es gemerkt, ich muss es anpassen, oder? Da sind meine Haustierli dann. So. Ich brauche zuerst mal so viele Türen wie möglich. So viel wie möglich. Ihr fragt euch vielleicht für was. Vielleicht wisst ihr das ja schon. So, da langt es genau nicht mehr. Ah doch, schau, langt's. Da können wir da die verschiedenen aufbrauchen. Ich hasse verschiedene Hölzer bei mir. Gut, so. Da bin ich eben schon gespannt drauf, was dann die Dorfbewohner mit mir handeln wollen. Ich bin sehr, sehr gespannt drauf. So. Wir stellen eine Türe nach der anderen her. Einfach möglichst viele Türen. Möglichst viel. Gut, also ich brauche noch viel, viel mehr. In der Mitte wird dann so... Oder nein, wenn wir es da machen. Ich weiß es noch nicht. Auf jeden Fall mache ich mal noch mehr Türen. He? Ich bin da gerade am Holz suchen, der gesehen. Hey? Ciao, ciao, Zombie. Also ich brauche noch ein bisschen mehr Holz. Okay, gut. So sieht es jetzt aus. Es hat noch ein bisschen mehr Platz, aber es lange mal für den Anfang, würde ich sagen. Jetzt, ich weiss noch nicht genau, wie ich das wird machen. Darum, ich zeige euch jetzt mal, was ich mir vorstelle. Ich weiss nicht, ob es geht. Ich habe keine Ahnung, ich habe es noch nie getestet. Und zwar stelle ich mir vor, ich brauche noch ein Wägeli. Ich habe jetzt übrigens recht Angst vor den Creepers und so, weil je nachdem, was für einen Schwierigkeitsgrad das man eingestellt hat, explodieren die auch grösser. Und Macht mir ein bisschen Sorgen. Und ein Button wäre auch nicht schlecht. Zwei Buttons. Okay. Ja, Hebel würde jetzt auch tun, komm. Nehmen wir Hebel, das ist besser sogar. Also, wenn ich jetzt das da drauf habe. Und ich rede jetzt nicht zu euch, ich rede zu mir selber. Das aktivieren. Dann fährt das nicht allein. Schade. Aber wenn ich das jetzt aktiviert habe, dann fährt's. Okay, gut. Da ist schon mal etwas. He? Dann müssen wir da einfach ein so etwas machen. Oder? Entschuldigung, ich muss schön nüssen. So, das war es. Okay, es geht leider nicht, wie ich will. Mal sicher geht's, wie ich will. Ganz einfach so, dann kommt es nochmal zurück zu rollen. Jetzt testen wir das mal. Okay. Machen wir das wieder anders. Und zwar machen wir das so steil rauf, bis das Wägeli von dem Restanschub, was es hat, einfach zurückkommt. Probieren wir es mal so. Und dann werde ich mal Villagers holen. Und es kann sein, dass wir die halt immer in den Weg reinlaufen. Ja, und jetzt lange schon, willst du mich verärscheln? Okay. Nochmal so. Tipptopp. Jetzt die Dorfbewohner dürfen da natürlich nicht durchkommen. Ja, sollte stimmen. Und jetzt habe ich einfach noch ein Problem, und zwar, dass die Dorfbewohner mir dann in die Schienen hineinlaufen und ich mein Wägeli nicht mehr zurückbringe. Aber für das habe ich ja die Türen. Ich kann die auch aufmachen, oder? Logischerweise. Ich muss es einfach mit einem Button machen, darum habe ich die gemacht. So. Ist der, oder? Ja. Und muss dann halt mein Wägeli zurückschieben, wenn es wirklich zu viele Dorfbewohner sollten werden. Aber sonst... Ich habe jetzt gedacht, ich muss noch etwas mit Repeaters und überhaupt machen, wisst ihr, dass ich zurückkomme und kann die Power von der hintersten Rail kann dingseln, dass es perfekt stimmt und alles. Pff, gar nicht, so easy ist es. Gut, dann hole ich mal meine Dorfbewohner-Eier, hä? Ah ja, genau. Etwas können wir sonst schon mal testen aus 1.3. Und zwar... Ah, nice. Bin schon drauf vorbei. Nein, dort vorne kommt zuerst. Okay. Wir sollten jetzt ja EP bekommen fürs Minen. Oder ist er noch nicht? Erst Gold. Bin mir nicht mehr sicher. Ja, jetzt habe ich sicher irgendwo etwas Cooles. Dort ist ein Grip Part, komm, wir schauen mal seine Explosion an. Die sollte jetzt viel grösser sein. Oh. Dem gesehen und kommt jetzt einen anderen Weg. Nicht? Hm. Hätte man so zutraut, dem Siech. Aha. Nein, nicht im Wasser. Oh, der erste Creep, den ich gesehen habe, explodiert im Wasser. Egal, wir sind auf dem Weg, um da die Höhlenbewohner zu setzen. Wir sehen uns dort. Hä? Kohle gibt? Aber Eisen nicht, hä? Okay, das macht Kohle eindeutig interessanter. Geil. Da, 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 da. Okay. Ich nehme einfach zwei. Halt, ein Pirat. Du bist mein erster Mann. Du bist cool, aber ich bin der Böse, weil ich an ein Piratendings eine Augenklappe. Und? Ja, yeah, ein Priester. Okay. Die zwei. Priester und ein junger Pirat. Ah, Entschuldigung. Ich tue die Kiste da rein verstecken, falls mal irgendetwas blöd sollte passieren. Haben wir's da noch auf Vorrat. So. Einfach zur Sicherheit. So. Die sind jetzt munter am Rumlaufen. Mal schauen, wir könnten wie ein kleines Minigame daraus machen, ob der eine Hit ist oder nicht. Also komm, wo sind wir? Ja, was machst du dort? Die Tür reingepackt? Ah nein. Gut. Ah, meine Haustiere. Mensch als Haustier. Warte, der ist am Laufen. Nicht. Ah, crap. I see you. Ja, du. Ich mach mal da eine Aufnahmepause. Und dann sehen wir uns grad nachher wieder oder das nächste Mal wieder. Ich weiss es nicht. Jetzt, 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 jetzt. Nein! Vielleicht im Rückweg. Crap. Natürlich steht so. Ah, wisst ihr was? Ich hol's einfach manuell. Ja, eben das habe ich befürchtet, schau. So. Du darfst mit rauskommen. Zack. Und dann kann ich somit meine Dorfbewohner verteilen. Und jetzt stellt euch vor, als ob er draussen ist. Hä? Oh shit. Das ist natürlich gestorben. Seht ihr, wegen so Sachen habe ich mir mehr Eier geholt. Oh, Scheiße. Ich hol's einfach manuell raus. Aber so ist es halt einfach auch besser. Vor allem einfacher. Als wenn man es irgendwie muss umschieben und durch eine Tür durch, oder? So, also ich hätte nicht gedacht, dass ich so früh schon die Kiste brauche, aber so ist es halt. Okay. Ups. Hey, entspinnst. Ciao, spinnst. Wenn ihr nicht wisst, wer ich meine, wir haben zusammen einen Prank aufgenommen in Minecraft. So. Gut. Also, da ich das manuell wird holen, braucht man da gar nicht Power Rails. Nur ganz normal rein. Mein Pirat wird auf dem Raubüberfall gehen. Wie Catalina. Ja, spinnst. Gefällt's dir da? Im Türenraum. Eben, und das sollte aber anscheinend wirklich funktionieren, dass Kinder machen. Und ja, eben, ich mache mal einen Aufnahmeunterbruch, bis da ein bisschen mehr gegeben hat. So, sali zäme. Ganz kurz. Es hat natürlich nicht geklappt, so wie ich will. Ganz klar, es ist immer so Minecraft und ich. Der ist jetzt gerade abgehauen, aber das ist egal. Das ist wirklich egal, und zwar aus dem Grund. Die ganzen Häuschen da, die ich gebaut habe, funktionieren nicht. Ich habe die Decke erhöht. Ich habe, so wie es im Internet ist, so wie es auch an der Oberfläche funktioniert ist, habe ich so gemacht. Ja, stirbt doch an Zombies. Der braucht 9 Emerald für eine Eisenhose. Sie braucht 10 Gravel für 3 Flint. Das ist die, die ich die erste wird tauschen. Schau mal, wie sexy die aussieht. Pixel sexy. Wow! Nein, jetzt habe ich wieder dich angeklickt. Dich will ich. Der braucht irgendwie 16 oder 17 Fleisch. Falsch verwünscht. Du, dich will ich. Hä? Du bist doch ein Farmer. Wieso gibst du mir die Chainmail-Hose? Whatever, 2 Emerald. Ich habe übrigens noch keine Bilder. Das liegt am Texture Pack, aber das ist voll egal. Heute ist eh alles egal. Ich bin recht angetrunken, bin gerade heimgekommen. Es ist 1 am Morgen, nicht allzu spät, aber gleich ist der letzte Zug in Zürich. Hallo, meine alte Gruppenleiterin getroffen. Es war lustig, ich sag's euch. Aber was ich euch will zeigen, wie ich die Dorfbewohner dort runterbringe, die paaren sich ja nicht. Ich habe hier oben einmal dasselbe gemacht und das funktioniert wunderbar, sag ich euch. Ich habe da so ein Sicherheitsnetz gemacht, einfach, dass keine Viecher können runter. Okay, Spinnen kämen eventuell ab, aber ich weiss nicht mal genau, ob die jetzt Dorfbewohner angreifen oder nicht. Ja, das funktioniert einfach. Es funktioniert einfach. 16 Fleisch, der braucht Written Book, dass er kann Emerald geben kann. Der braucht Emerald, dass er kann Eye of... Wow! Hey, die kann ich nicht sehen, du bist neu. Voll geil. Da ist wieder Baby. Also, es funktioniert da oben. Ich weiss nicht, an was es liegt, ob es wirklich daran liegt, dass es im Untergrund liegt. Ich habe es getestet im Creative Modus. Aber allerdings habe ich es so getestet, dass es in einem Canyon ist, wo an der Oberfläche liegt. Also ich bin einfach oben drüber geflogen, habe einen Canyon gesucht. Und vielleicht ist es wirklich der Untergrund. Auf jeden Fall heute Morgen, wo ich da noch, ich habe den PC laufen lassen, sind alle da im Ecke gechillt. Ich weiss nicht wieso, also habe ich da die Ecke einfach zugemacht. Ob sie unten dran sind, ob sie mit denen sich unten dran paaren wollen. Auf jeden Fall, ach, ich brauche das Minenwägeli. Komm wieder zurück. Auf jeden Fall kann ich mir so meine Dorfbewohner beschaffen. Ich kann mal sagen, jetzt bleibst du aber da. Und zwar einfach so, habe ich mein normales Gleis, ich könnte es eigentlich gerade weiterführen. Da sind sie! Da sind sie! Ja. Also los. Nein, nicht rein sitzen! Was machst du für Scheiß? Oh, geh weg, weißt du es? Ich nehme es einfach mit. So einfach ist es. Mhm. Du gehst mal weg, Daddy. So, und jetzt setze ich mir einfach da mein Teil her, irgendwie da. Und jetzt chillt es alle da. Ist da Party am Gehen? Okay, dann gehen wir alle führen. Oder eine, oder du. Du gehst mal führen. Nein. Oder das Kind, komm, schau da. Bahn fahren. Das ist einfach der Scheiß. Ich sag's euch, die Dorfbewohner, ey, amigs nerven es einfach. Machen wir es halt einfach so. Ja, genau. Kind, jetzt kommst du. Jetzt kommst du. Da verletzt sich zwar ein bisschen, aber sie haben so eine natürliche Heilfähigkeit. So. Das ist einfach so ein bisschen mein Stopper. Also eigentlich brauche ich es nicht für Geschwindigkeit, ich könnte es einfach so drüber schieben. Aber es ist ein Stopper, dass man es Minenwägeli genau bei so Scheiße wie vorher nicht einfach runterfährt. Und so hole ich meine Dorfbewohner runter. Ich hole sie oben runter, ich hole ihn eins oben runter, was wollt ihr besser? Ja, ich weiss schon. Dann rennt der gerade zum nächsten Daddy oder Mami. Was ist's? Hast du einen Papi oder eine Mami? Er hat ein Zuhause. Er wohnt schon allein, er ist gross, er kann's. Er wird ein guter Forscher sein. Aber schlussendlich hast du gleich irgendjemand, gell? Auf jeden Fall, die paaren sich einfach nicht da unten, die Gesichter, die da, du kannst auch eins und du auch. Oh, das war klein gewesen. Ah, herrlich. Und dann auch die Psychomusik, ich sag's euch, ich bin völlig am Abdrehen, Alter. Hey, hey, hey. Nein, auf jeden Fall werde ich so meine Dorfbewohner beschaffen, werde es abholen und dann kann ich dort unten, wenn ich genug habe, können wir anfangen weiterzuschauen. So, dann mal aussen dran sicher machen, also es wird noch sicher eine Weile gehen. Hauptsache, ich kann jetzt schon mal handeln. Will ich dich tun? Ja, darum habe ich die Sicherheitsgleis, ich sag's so. Ja, du bist zwar ein scheiß Typ zum Handeln, aber wenn ich mal weiss, wie die Bücher funktionieren, ist das tipptopp. Jetzt sollte ich nur noch mehr Wägeli haben, dass ich irgendwie. Habe ich Eisen? Ja, Mann, ich kann noch zwei Wägeli machen. So, Mann. Füllen wir die, schicken sie runter. Müssen die nur noch reinhüpseln. Komm, spinnst. Sitz rein, spinnst. Oh, wow! Wow! Wo kommst du her, du? Ich habe alles zu, ich sag's so, ich habe alles zu. Er kann keiner reinkommen, wenn er nicht da rein spawnt. Ausser dort, wo ich reingekommen bin. Aber der hätte ich gesehen, Leute. Der hätte ich gesehen, Mann. Also, wie ihr seht, es ist verdammt unsicher, um irgend sowas zu machen. Aber dich holen wir. Und der andere, der auf dem Abweg ist, auch. Was tauschst du? 10-mal gegen Diamond Axe. Ja, also. Gibt schlechtere Tausch. Ja. Und ja, ich zeige euch jetzt alles, was läuft. Denn du spinnst. Spinnst. Schau jetzt, wie ich gut bin. Oh, das Gesicht. Geh mal da rein, Mann. Oh, alles von Zombies, Mann. Aber eben, ich will es euch einmal zeigen, dass ihr seht, was ich eigentlich für eine Suche rumgeschissen habe mit diesen blöden Dorfbewohnern. Vielleicht ist das andere sogar noch gefressen worden in dieser Zeit. Ja. Ja. Und der stirbt, weil der nicht kann weiterfahren kann. Alles klar. Ja, gesehen. Hey, hey, halt mal. Die sind wirklich da reingekommen. Die tracken die total und kommen dann da rasch rein. Ey, Lago mio. Okay, also ich muss das sicherer machen, weil nein, so läuft's nicht, Leute. Überhaupt nicht. Auf jeden Fall jetzt da zwei neue Mitbewohner. Und auch das, Leute, das ist eine wichtige Frage. Und zwar, ich werde es auf jeden Fall mal aufnehmen, ob ich es dann in eine Party nicht tue oder so, ist euch überlassen. Ich will eure Comments. Und zwar werde ich das alles wieder abreißen, die Häuser. Die werden da rumspazieren. Ich werde Gras reinmachen auf jeden Fall. Und dann könnt ihr jetzt entscheiden, was wollt ihr da rein. Wollt ihr einen Brunnen? Wollt ihr eine Tierfarm, eine kleine mit je einem Tier? Oder wollt ihr einfach ein grosses Haus für die Siechen, die da jetzt blöd am Rumgimpen sind? Was wollt ihr? Sagt's mir, schreibt's mir, whatever. Ich habe Skype, ich bin nicht viel on dort, aber ihr könnt mir Kommentare schreiben, die schaue ich jeden Tag an. Macht, wie es euch beliebt, gebt mir Informationen und sonst. Nein, allerdings, ich habe huere Bock, um das morgen zu machen. Ich werde das morgen machen. Schreibt mir einfach rein, ob ihr es wollt sehen mit Musik und verschnellert oder ob ihr es wollt nicht sehen. So. Sorry, dass wir gerade entschieden haben, aber ihr wisst, wie das ist. Ich wünsche euch, der Part ist fertig. Peace. Übrigens habe ich an diesem Part jetzt so 2, 3 Tage habe ich verschiedene. Den einen habe ich ja 24 Stunden später aufgenommen und jetzt sind nochmal 2 Tage vergangen. Also, huere lang habe ich drauf aufgenommen. Ich wünsche euch einen schönen Abend, schönen Morgen, einen guten Peace.